Simsalabim, das Geburtstagskind. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ist das cool. Happy birthday, liebste Schatzelein. Happy birthday to you. Ich liebe dich bis zum Mars und wieder zurück. Über die ganze Milky Way, ich sage Merci, dass ich dich gebe. Du bist so süß, wie du bist. Und wenn ich dich mal nerve, werde nicht zur Diva, ich bin ja ein bisschen bloß, ich muss ehrlich zugeben, sondern isst dein Snickers, ich mag Salz total gern, oder trinke einen Espresso, ich mag einen Kaffee total gern, mach ein Paar. Mit ein Paar. Ciotto. Okay, in diesem Sinne alles Gute zum 22. Jahrestag deines 18. Geburtstags. Also für alle, die was rechnen können, die sehen jetzt mal aus wahrscheinlich, bei ihr Post hat es nichts, für alle, die was nicht rechnen können, nicht mit sehr jung. Ich liebe dich über alles, viele Küsschen, Herrera Küsschen, deine Susi. Happy birthday, 40 ist falsch, 30 ist richtig, aber das ist egal, das kann passieren. Einer ist auch immer dabei. Ja, schau, das hat sogar eine Kette. Und, cool, das hat sogar eine Kette. Kannst du morgen umhängen. Auch mit 40, auch die falsche Zahl überall waren. Ja, auch. Cool. gehen fucken. Musik